Wetterwecker Wetterwecker ist eine Kombination von Wettervorhersage-App und Wecker. Als Wetter-App zeigt das Programm die wichtigsten Informationen inklusive Sonnenaufgangs- und Sonnenuntergangszeiten über sieben Tage an. Die Besonderheit ist die Wecker-Funktion. Verschiedene Signaltöne oder ein Song aus der iPod-Bibliothek stehen als Wecksignal zur Verfügung. Das kommende Wetter kann man sich von der App per Wecksignal signalisieren lassen. Bei Sonne hört man fröhliche Musik, bei Nebel ein Nebelhorn. Die Weckzeit kann man an das Wetter anpassen. Bei schlechtem Wetter, etwa Schneefall, kann die App die Weckzeit ändern und den Nutzer einige Minuten früher wecken. Bei Sonnenschein ist auch ein späteres Wecken möglich, die Zeitdauer ist einstellbar. Die Wecker-Funktion hat aber noch Lücken. Um mit einem Song zu wecken, muss die App geöffnet sein und die Konfiguration ist umständlich. Mit der speziellen Wetter-App des gleichen Herstellers kann die Wetter-Funktion nicht mithalten. So fehlt etwa ein Regenradar.